Ja, wieder mal ein Tesla-Problem, und zwar Lautsprecher. Also wenn der Lautsprecher hier rumklackt oder rummacht, Basslautsprecher, kein guter Sound mehr. Ihr greift ihn, also ich habe jetzt schon das Gitter abgemacht, ihr greift hier und hier hinter und zieht das dann ab. Ja, und dann kann man sehen, hier am Lautsprecher, gucken, hier, abgerissen oder gelöst. Ja? Das könnt ihr feststellen, müsst ihr rumgehen, müsst ihr fühlen. Der Lautsprecher, und hier gibt es so einen scheiß klackenden Sound. Ja? So klack, klack. Ja, bei dem besten vor allen Dingen. Und dann geht ihr hin. Und ich werde das jetzt hier mit dem Sekundenkleber, ich weiß, ich mache jetzt keine Werbung hier, Loctite, mache ich jetzt hier einfach an der Kante Sekundengeber fest, und dann das Gute, hat sich das Thema wieder erledigt. Ja, so sieht es aus jetzt. Hier mit Sekundenkleber da, ja, einfach vorsichtig dran geklebt. Ich lasse das jetzt kleben und mache das Gitter wieder drauf, und das war es dann hier. Beim Tesla mal wieder ein Problem, also Soundproblem. Also, um die Lautsprecher zu testen, ja, jetzt gehen die natürlich einwandfrei wieder, nachdem ich repariert habe. Diesen Song mal hier spielen. Den da, guckt ihr mal auf Spotify mal an. Und dann volle Pulle aufdrehen. Und dann könnt ihr sehen, was mit dem Bass ist. Also wenn da was scheppert, dann wisst ihr, dass da was nicht in Ordnung ist. Und hier ist nur so ein Knistern irgendwie, kommt aus der Tür dort. Aber ansonsten schöner Bass.